Der Impfstoff ist weiter vorn. Sicher, du willst nicht anhalten? Anhalten? Wofür? Ich schaff das schon. Okay. Erledigen wir das. Tyrell! Jetzt! Geh weiter, wir sind fast da. Nein. Scheiße.
Bringen Sie zum Start der Impfstoffsynthese die Rohstoffe in die Kammer. Synthese? Ich muss ihn selbst herstellen? Okay. Muss rausfinden, wie. Sicherheitsschlüssel erfolgreich erstellt. Was haben wir denn hier? Sicherheitsschlüssel entfernt. Sperre aufgehoben.
Eine Antigenprobe. Die brauche ich definitiv für den Impfstoff. Das muss die Stromversorgung sein. Das sind Tyrants. Gott, werden die hier etwa produziert?
So nennen sie ihn Nemesis. Impfstoff wird synthetisiert. Ja, Synthese abgeschlossen. Bitte entfernen Sie die Kartusche.
Namen ist das hier? Was haben wir denn hier? Nikolai, stopp! Die Stadt braucht den Impfstoff! Mehr als ich? Wie es scheint, sind meine Weisheiten immer noch nicht zu dir vorgedrungen. Ja, Menschenleben sind unbezahlbar. Aber ich bin in diesem Geschäft, um bezahlt zu werden. Machen wir einen Deal. Du gehst runter, bekämpfst den Nemesis und ich film alles und verkauf die Kampfdaten. Gib mir eine gute Show und vielleicht verzichte ich auf den Impfstoff. Deal? Gut. Jill, bist du das? Carlos? Mir geht's gut. Ich halte für dich Ausschau.
Gute Idee. Pass auf! Was Gesellschaft! Jill, bist du das? Carlos? Pass auf! Was Gesellschaft!
Bringt dir den Kran! Kletter daran hoch! Komm schon! Komm schon! Jill, bleib zurück! Jetzt steig drauf! Ich werde den Scheißkerl einschmelzen! Okay, ich treffe dich weiter vorn. Nikolai, wo bist du hin? Ich muss den Impfstoff zurückbekommen. Erledigt. Gib mir den Impfstoff, du gieriger Mistkerl. Nein, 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 nein. Du bist Geld wert. Ich mag Geld. Das wird eine lange Partnerschaft. Runter mit der Waffe. Hast du je sowas Erstaunliches gesehen? Die Daten darüber wären Millionen wert. Aber... du weißt, wie es ist. Die Stadt wird hochgejagt. Leben sind unbezahlbar. Viel Glück! Nikolai! Jill! Schnapp dir Nikolai! Er hat den Impfstoff! Was ist mit dir? Uns läuft die Zeit davon. Ich pack das schon. Klar tust du das. Hör zu. Nur, dass du's weißt. Das ist das letzte Mal.
schon besser. Kühlvorgang im Gange. Bitte Stromquellen deaktivieren. Mist, sie braucht Strom. Tut dir weh, was? Willst du noch mehr? Noch 2 Stromquellen aktivieren. Nur zu! Ich bring dich gleich wieder zu Boden. Noch eine Stromquelle aktivieren. Alle Stromquellen aktiviert. Gerät wird Das gestartet. weiß nicht, wie man dich erledigt. Komm schon! Das nächste Mal verpiss dich einfach! Den bin ich los.
sie ihn aufhalten. Ich kann ihn noch einholen. Oh nein. Hörst mich nicht auf. Habt ihr das hier versprochen, oder? Nein! Hast du eine Ahnung, was du gerade getan hast? Weiß nicht, mir egal. Mein Klient hat mir befohlen, Umbrella auszuschalten. 10 Minuten bis zum Raketeneinschlag. Die Rakete wurde gestartet. Zeit zu gehen. Leb wohl, Miss Valentine. Schade, dass du nicht hören wolltest. Jill! Erschieß ihn! Ich kann nicht! Ich treff dich! Mach schon! Du musst einfach! Es geht nicht anders! Carlos! Nein! Ich wusste, du kannst nicht abdrücken. Ich kann ihn noch einholen. Oh nein. Carlos! Hey! Ich sag doch, ich lass dich nicht allein zurück. Das wäre einfach zu grausam. Was ist mit dem? Wieso das alles? Es gibt für alles einen Preis. Selbst die Welt brennen zu lassen. Für wen arbeitest du? Ich sag's dir, wenn du mich herausbringst. Ich bezahle, was immer du willst. Du bist ein Narr. Du bist ein Narr! Wenn ich sterbe, erfährst du die Wahrheit nie. Ein paar Ermittlungen machen wir nichts. Jill, alles okay? Da ist sie.
endlich vorbei. Bis dann, Raccoon. Ich fühlte mich leer und kalt, als die Hitze der Explosion uns erreichte. Die wahre Ursache dieser ganzen Tode war kein Virus. Es war Gier. Menschliche Gier. Da fasste ich einen Entschluss. Die Asche von Raccoon City soll auch die Asche von Umbrella sein. Ich erledige sie. Ein für alle Mal.